Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 im Winter mit dem Manu. Hi, ich bin's, Manu. Ist das dein Scheiß Ernst? Haben wir den gleichen? Ja. Easy Snack. Ich hab Tati Auto. Tati hat ausgewählt und ich hab ihre Farb gewählt. Ich hab manuell ausgewählt und hab mir gedacht, grau schaut eigentlich ganz geil aus. Na, du hast den 2019er GT3. Aber der schaut genauso aus. Du hast den GT2. Ja, ich weiß. Ja, das war immer ein Stuhlrucker. So jetzt. Stuhlrucker, okay. Ja, Stuhlrucker. Stuhlrucker. Stühlerücker. So, und ich hab Sommerreifen drauf. Mal schauen, wie das Experiment ausgeht. Ich nicht. Also auf alle Fälle geht er ab wie Schmitz Katz. Oh, lecker, lecker. Oh, lecker. Tust denn du aus? Hallo? Hallo, bitte? Oh! Hoppala. War ein bisschen ein Dreherchen drin. Oh, schön. Oh, was tut denn KI? Ah, wo die hinfährt. Der hat mir den Spiegel angefahren. Bin schon beim Manuel holen. Oh Gott, Schneeschieber! Oh! Wir haben's beide durchgeschafft! Ah, da haben wir Speed beim Exit. Oh, lecko, Mamma mia! Oh, nicht schon wieder die. Nein! Oh, lecko, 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 lecko! Oh, ja. Da kommt etwas um die Kurven. Ja, Spoiler verloren. Ja, no, no. Mi amor, scusi, mi amor. Und eine Kurve noch mehr. Ja, ja, hier. Hier anscheinend nächste Kurve du. Oh, Achtung, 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 Achtung! Ich hab's nicht geschafft. Ich schau. Boah. Ja, mit meiner Vorwarnung. Nein, mit den Linien am Boden, die was man zeichnet. Ach so. Ja, bevor du Achtung das erste Mal gesagt hast, da ist das Bremsen angefangen. Da war ich noch mitten in der Kurve. Ja, genau, deswegen. Mei Leit, KI, geh weg da! Zack, jetzt fahr ich schon wieder an. Wow! Uh! Jesus, Mann! Oh leck, oh leck, oh leck! Oh! Ja, kleiner Ausflug. Ui, ui, ui. Ja. Er steht noch drunter, die Scheibe Offroad vorbei. Ausflug. Er steht noch drunter, die Scheibe Offroad vorbei. Ja, ja, mit Draht, das war mein Problem. Oh Gott, ich hab einen Checkpoint verpasst. Oh Gott. Oder? Nein, hab ich nicht. Wow, wow, was war das? Oh, da ist ein KI-Auto. Achtung, ich hab Probleme. Ich hab ein NPC-Auto gerammt und das hat mich magnetisch angezogen. Hallo. Das ist schön. Ich bin in dir. Ja, ja, scheinbar. Wollen wir Freunde sein? Okay, passt. Das war's. Was? Ja, das war's. Boah! Was ist eine Raketen? Oh, leck mir aber nur Arsch. War jetzt nicht ohne. Oh, 996 KI. Das war jetzt nicht ohne. Also die Szene, das ist der Wahnsinn. Ja, das NPC-Auto gerammt und das hat mich magnetisch angezogen im Berg auf. Ja. Nein, ich bin durchgefahren. Ja, ja. Das Geile war Offroad. Starfighter. Ich Offroad, er steht dort und ich Offroad überholt. Ja, ich hab nicht kennt. Ich hab mir getraut. Oh, leck mich am Arsch. Ich hab mir gedacht, was tue ich? Probier ich jetzt, dass ich mich weiter trau, oder probier ich, dass ich einfach auf die Straße rausfahre? Hey, aber bevor wir's vergessen, heute ist Sonntag. Was hat's denn am Freitag zum Essen gegeben? Dum, dum, dum. Scheiße, was hat's am Freitag zum Essen? Ah, wir waren Freitag bei Bekannten auf einer Party. Was heißt Party? Wir haben uns zusammengesetzt zu fünft und haben, oder haben sie ein bisschen was drauf getrunken. Ich trinke ja eigentlich keinen Alkohol. Dass zwei von den fünf Personen einen Gesellenbrief geschafft haben, unter anderem meine Freundin. Ja, wirklich. Oh, leck. Und da hat's eine Pizza gegeben. Oh, lecker, komm, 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 Pizza, mach eine Pizza. Oh, leck. Pizza, weil, warum Pizza? Weil Pizza immer. What the Zucker? What the Zucker? Steht da vor mir so eine ganze Herde. Und da hat's Pizza gegeben, weil Pizza geht immer. Ja, ja. Oh, Blutsack. Gut, dass ich keine Winterreifen um hab. Ja, die hätten sich jetzt nicht rentiert, das sag ich dir, wie es ist. Oh, Leit, oh, Leit, oh, leck. Ich bin weg, ich bin weg, ich bin weg vom Fenster. Ganz schön knapp. Hi, Monkey. Ja, hallo. Ja, kurz hinten Gsticken-Sepp besucht. Wirklich? Mhm. Ja, gefunden? Nein. Schade. Ich hab nur einen Baum gefunden. Nein! NPC-Auto. Das hätt ich dich vorwarnen können, das hat jetzt leider. Ja, ich hab's nur gestreift. Oh ja. Oh, Blutsack! Ja, alternative Route wird berechnet. Oh, Blutsack. Scheiße, ich möcht noch viere kommen. Ja, bei mir ist Ende. Schaff ich nimmer. Schaff ich nimmer. Ich bin über den Fluss drüber gesprungen. Ich bin nicht über die Brücke gefahren. Ja! Bin daneben vorbeigesprungen. Was machst du? Bin Neunter geworden. Zwei Plätze werden Gott. Ja, ist ja wurscht. Oh je, oh je. Ja, das erste haben wir gewonnen. Jetzt haben wir noch eine Chance. Mal schauen. Ja, schauen wir mal. Volle Konzentration. Ja, gut. Volle Konzentration. Es sind aber die Straßenrennen, wo keiner so viel Zeit aushält. Ich weiß nicht, wie die das tun. Weil die auf Schienen fahren. Die langgezogen Kurven. Ja, die langgezogen Kurven, wo wir relativ viel bremsen müssen, da scheben halt die einfach durch. Ja. Das ist dann bei den engen wieder was anderes, weil da bremsen sie extrem an, da ist dann wieder unsere Zeit. Mhm. Oder bei den langgezogen Geraden, weil da bremsen sie öfter. Aber bei den langgezogen Kurven, die wo meistens so ein wenig ausschweifend sind, das ist überhaupt kein Scheiß. Oh Gott. Hey, das schaut fast aus wie ein Piep. Kanone? Genau. Okay. Genau. Genau. Ja, genau. Eine Kanone. Genau. La Kanone. Gut. La Granati. Was hat's denn bei dir am Freitag zum Essen gegeben? Spezi. Ich glaub, irgendwas mit Nudeln. Glaubst? Ich glaub schon. Nudeln, Tomatensauce, irgendwie so in die Richtung. Boah, KI! Blutsack, grad wieder einmal! Das tut mir jetzt voll leid. Das tut mir jetzt wirklich leid. Da kannst du nichts dafür. Mir hat aber. Oh, hallo! Okay, Manuel, das war's. Warum? Ein Checkpoint verpasst. Tu dich noch nicht ein. Oh, leider. Schieben die da um. Brutal. Die KI, ja, keine Chance. Ich weiß nicht, was die KI gefressen hat, aber so kann ich nicht fahren. La bomba, la granata. Ei, zack, ist das ein Kampf. Ich komm nicht nach, wo fährt denn der hin? Der komplett in den Arsch auf. So ungefähr, ja. Monkey, wenn du das machst, ich küsse dein Haupt, oder wie man das sagt. Halt die Gosch. Ja, grad zum Kämpfen. Oh, Blutsack. Was tut die KI? Ja, freilich, freilich, weil mich der kleine Baum aufhält, du dummes Dreckstück. Okay. Was so scheiße ist, wenn eine schneebedeckte Strecke ist und man hat Rennreifen um. Na komm, die fighten da vorn weiter, ist mein Scheiß. Aber, Alter, ich mach's! Ich mach's Ausflug. Ah, locker easy. Ich bin Siebter geworden. Super. Ich bin Siebter geworden? Das ist wurscht. Das ist geil. Das ist geil, das passt schon. Ich bin Siebter geworden. Tati Auto hat gewonnen. Tati Auto toll. Toll. Ganz toll. So, perfekt. Ja, schnelles Rennen, schnelles Ende. Und wie viel Vormittag ist? Ich bin jetzt ready für den Urlaub. Ja. Lass dir gut gehen, Manni. Auf alle Fälle. Gut, dann bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und wir sehen uns dann am Mittwoch wieder zum Frühling. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao. Blablabla.